Der SZDFK Leipzig wünscht dem Kinder-Nacht-Rennen, dass viele Eltern und Kinder an diesem Tag zu uns kommen, dass die Eltern ihre Kinder im Anschluss noch begleiten, dass viele Kinder zu uns kommen. Wir freuen uns auf euch. Viel Spaß bei uns, viel Spaß beim Sport. Herzlich Willkommen bei SZDFK Leipzig. Bis zum nächsten Mal.